Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kiddwitch und zur vorläufig letzten One-Pot-Pasta von dieser Woche. Es war so gut gewesen und heute geht es noch gut weiter. Ich mache nämlich so ein etwas Asiatisches und was ich dafür brauche, das seht ihr jetzt. Ich habe hier klein geschnittene Pak Choi, frische Shiitake-Pilze, ganz fein geschnittene Rüebli, Poulet, das ich in Sojasauce eingefleischt habe, Nüdeli und crunchy Erdnussbutter. Für die Flüssigkeit habe ich einen Teil Bouillon genommen und einen Teil Kokosmilch für die asiatische Nuance. Die ganze Chose wird jetzt aufgekocht und dann bei ständigem Rühren einfach geköchelt, bis die Teigwaren nachher sind, und dann pusten. Ich habe ganz vergessen, noch ein bisschen Currypaste reinzuhauen. Mache ich natürlich jetzt gleich nachher. In nicht einmal einer halben Stunde zu einem asiatischen Träumchen. Jetzt probiere ich hier. Es darf auch ein bisschen mehr Sauce haben als die anderen. Witzige Geschichte, gäbige Sache. Mega schnell gemacht, mega fein. Heute ein bisschen ein Abstecher auf Asien. Und jetzt seid ihr gefragt. Ich möchte mal so eine One-Pot-Pasta-Woche machen. Ich bin sehr kreativ, aber vielleicht seid ihr sogar noch kreativer. Gebt mir One-Pot-Pasta-Themen. Sei es ein Kanton, sei es ein Land, sei es Einhorn, sei es irgendein Thema. Schreibt mir es unten in die Kommentare und vielleicht wird schon deine Idee für One-Potted. Sagen wir es mal so. One-Potted klingt gut. Also, helft mir ab in die Kommentare mit euren Ideen und yes, probiert die Pasta, die ist wonderful. Merci vielmals.